Bi welem Lied bekommsch du Gänsehut? Also es gibt für mich kein genaues Lied, aber ich würde schon sagen, so Genre House Music. Also ich schreibe selber und wenn ich die nachher höre, dann fühle ich mich halt von mir selber verstanden. Also bei mir ist es sogar weniger so, also eher weniger so bei die Lieder Gänsehaut, der, die mich ein bisschen emotional treffen, vom Text her. Also ich finde, bei klassischer Musik, zum Beispiel dem, wo sie Ballett tanzen, bekomme ich so mega Gänsehaut. Und warum passiert das überhaupt bei Musik? Ich sage, wegen den Tönen und weil man verbindet ja Musik mit Gefühl. Und ich sage, es hat dann irgendetwas mit Hormonen und Gefühl zu tun, man verbindet das Lied ja meistens mit einem Moment. So etwas mit Emotionen, wie man fühlt und wie man das Lied gern hat. Ich denke, es ist wie Kommunikation auf einer anderen Ebene. Man versteht sich dann ein bisschen besser oder kann sich verstanden fühlen durch Musik. Wenn du Musik hörst, schüttet dein Hirn Dopamin aus. Evolutionär gesehen ist Gänsehaut eigentlich dafür da gewesen, uns vor Kälte oder vor Gefahren zu schützen. Dass dein Hirn das heute zum Beispiel bei einem Song von Billie Eilish macht, ist eigentlich ein faszinierender neurologischer Fehler. Duh.